Mir sind brandhart. Mir sind Bajoulbiet Heritage Legendenstatus. Kennst die Moment, wo das Leben plötzlich Sinn gibt und alles, was du willst, findest tief. Brandhart besteht aus dem Fetch, dem Johnny Holiday und dem Fiers. Drei Leute. Wir sind seit 1997 aktiv und wir machen brachiale, schöne Musik. Das Herz in der Brust und das wär's pure. Tränen in der Augen ist sicher einer unserer Lieblingssongs. Es gibt nicht den Lieblingssong, so wie wenn man nicht ein Lieblingskind hat. Und weil er halt auch den Hardsound so ziemlich gut auf den Punkt bringt. Weil der Hardsound ist nämlich episch, aber gleichzeitig auch brachial von den Drums her. Ein guter Mix. Weil es braucht gar keinen Grund. Das Einzige, Der Song entsteht bei uns immer ein bisschen ähnlich. Ich mache gewisse Beats und dann lost sie der Fetch und schaut, zu welchem etwas einfällt. Gerade bei Tränen in der Augen ist es wirklich so, als Künstler sucht man ja immer die Perfektion, findet sie logischerweise nie und ist nie zufrieden. Das ist part of the game. Aber bei diesem Song, finde ich zumindest, sind wir relativ nah an das angekommen. Wenn Herzen sich öffnen, sich alles ergibt. Hey, unser grösster Erfolg ist, dass wir immer noch zusammen Musik machen. Ich glaube, das ist das grösste Problem der meisten Bands. Sie trennen sich nach 3 Jahren und dann wirst du nie irgendetwas erreichen. Wir können auch mit 30 Jahren nichts erreichen, aber wir sind glücklich damit. Von eigener Handlung, wie jedes Zuckerbrot und Peitsche. Das liegt. Schritt nach vorne von zwei Rückschritt wieder gekämpft wird. Egal, was du machst, du weißt nicht, ob's dir passt. Alles ist eng, fast wie im Knast. Am Tag fühlst du dich lasch, in der Nacht auf.